Jahrelang ging es ihm schlecht. Immer war er todmüde. Das Leben kam ihm unsagbar schwer vor, ohne zu wissen, warum. Ich war also am Boden zerstört, weil man muss Leistung erbringen. Man muss standsicher sein auf dem Dach. Man kann sich keine Fehltritte erlauben. War also total erschöpft, erniedrigt und dachte, es geht nicht mehr weiter. Man hat ja schon so viel gehört über Sekundenschlaf, auch mit schwerwiegenden Folgen. Und ich wollte nicht da irgendwann mal in der Zeitung erscheinen, mit Bild und Bericht dabei. Peter Alspach hatte eine schwere Schlafapnoe. Daran zerbrach die erste Ehe. Vergangenheit. Wie ein Akku, der leer gesaugt ist und die Power fehlt. So ist es mir gegangen. Was hat Ihre damalige Frau dazu gesagt? Ja, die war natürlich von dieser Sache nicht sehr angetan. Ja, und das hat dann dazu geführt, dass meine Ehe in die Brüche ging. Weil ich keinen Antrieb hatte, ich habe alles vor mir hergeschoben. Ich war nicht irgendwie bereit, irgendwelche Entscheidungen zu treffen. Ich habe es immer verschoben und vertagt und lass mal und nächste Woche und morgen und... Lustlosigkeit, ja. Ja. Also kein Antrieb, irgendwie was zu machen. Weder freizeitmäßig noch berufsmäßig. Und von der Libido ganz zu schweigen wahrscheinlich. Auf jeden Fall, also Lustlosigkeit und so, da hat mich also nichts irgendwie großartig bewegt in diese Richtung. Das war einfach tote Hose.